Pasta mit einer Zitronenrahmsauce. Und als Erstes soll ich mein Wasser immer im Teekocher heiß machen, weil dann kocht es nachher schneller. Zwiebeln, bei die tun wir so kleine Brunoise schneiden. Als zweites Step brauchen wir Bratpfanne und ein bisschen Butter, damit wir dort drinnen Zwiebeln anbröteln können. Bei der Pasta habe ich eine riesige Auswahl von Beschüssig und heute entscheide ich mich für Tagliatelle mit Steinpilz. Währenddessen das Wasser kocht, tun wir das schnell ein bisschen salzen und dann nehmen wir hier unsere gewählten Nudeln. Die Verpackung ist 100% Papier und Beschüssig ist der einzige Teigwarenhersteller in der Schweiz, der nur Eier aus Schweizer Freilandhaltung nimmt. Braucht da schon viel Nudeln. Da. Ah, meine Butter ist vergangen und dann tun wir jetzt als erstes Mal hier die Zwiebeln rein. In das rein tue ich ganz wenig und ganz fein ein bisschen Zitronenschale reinraspeln. Dann natürlich ganz, ganz wichtig, Zitronensaft. Entweder habt ihr so eine Zitronenpresse, keine Ahnung was, habe ich nicht, darum mache ich das hier mit einem Siebli. Geht actually so sogar richtig gut. Man kann es richtig gut so aussqueezen. Ich brauche insgesamt 1,5 Zitronen. Das ist jetzt natürlich individuell. Ich liebe einfach Zitronensaft. Währenddessen das so wunderschön am Köcherle ist, tun wir es schnell ein bisschen würzen. Und für das nehme ich Knoblauchsalz und Schnickfitzel. Was bei mir nie darf fehlen, ist Pfeffer. Jetzt ist das alles so schön angedünstet und jetzt müssen wir das mal ablöschen mit Halbrahm. Ich bin Zitronensüchtige, ich tue doch zwei ganze drin. Das ist wortwörtlich ein halbes Fitness. Das ist super. Das Sösi tun wir jetzt einmal kurz aufkochen und währenddessen tun wir schnell testen, ob hier die Nudeln schon ready sind. Sehr gut. Pasta aus dem Wasser rausnehmen. Das kurz abtropfen und dann direkt in mein Sösi rein. Das Ganze natürlich dann nochmal schön untereinander machen. Die, die noch gerne ein bisschen Parmesan haben, können wir noch ein bisschen Parmesan drüber tun. Wenn wir so noch anrichten und dann kommt der Taste-Test. Die Stunde der Wahrheit. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Leute, das ist eine Explosion. Eine Geschmacksexplosion. Ich glaube, das ist die beste Idee, die ich seit langem hatte. Das musst du unbedingt noch machen.